deine laute Welt. Wasser und Eis. Heya, heya. Jetzt machen die Tiere ihre eigenen Laute. Hier stelle ich dir alle Tiere vor. Die Orcas machen hohe Sprünge. Sie sind auf der Jagd nach Fischen. Diese Fische schwimmen gern mit ganz vielen Freunden umher. Die Möwen kreischen. Sie haben Hunger. Das ist ein Tintenfisch. Bei Gefahr macht er eine Tintenwolke. Wenn das Wasser verschwindet und wiederkommt, nennt man das Ebbe und Flut. Der kleine Junge springt ins Wasser. Yippie! Wenn du dir beim Springen die Nase zuhältst, kommt kein Wasser hinein. Das sind Seeigel mit spitzen Stacheln. Vorsicht, nicht drauftreten. Der Junge kann schon gut schwimmen. Er macht einen Kopfsprung ins tiefe Wasser. Hast du schon einmal eine Flaschenpost gefunden? Was stand drin? Now, we'll speak English. These are coral fish. They have a... Oh, what's that? A giant squid. These are ocean sunfish. Don't they look funny? This scuba diver observes the fish with his flashlight. Now I will imitate the animal sounds for you. Dong, dong. Bling, bling. Bing. Hier spreche ich Deutsch mit dir. Krabbel, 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 krabbel. Bling, bling. Bling. Jetzt machen die Tiere ihre eigenen Laute. Hier stelle ich dir alle Tiere vor. Die Flamingos schnattern alle laut durcheinander. Ups, jetzt sind die Nilpferde untergetaucht. Schlupp, der Pelikan hat in seinem großen Schnabel einen Fisch gefangen. Das sind Mantarochen. Es sieht aus, als könnten sie im Wasser fliegen. Die Delfine machen lustige Sprünge. Das sind fliegende Fische. Sie können aus dem Wasser springen und durch die Luft segeln. Haie haben sehr gefährliche Zähne. Oh oh, der Fischschwarm muss sich vor dem Hai hüten. Der Blauwal ist das allergrößte Tier auf der Welt. Diese kleinen Krebschen nennt man Krill. Sie schmecken dem Wal besonders gut. Diese Pinguine haben ganz viel Spaß. Yippie! Pinguine leben in großen Gruppen zusammen und halten sich gegenseitig warm. Der Hai fletscht die Zähne. Der Eisbär brummt.